Können wir noch ihr Lied zusammen singen? Ja! Okay. Welches Lied? Das Speziesist-Lied? Okay, okay. Es war einmal ein kleiner Speziesist. Ich kann den Text nicht mehr. Diskriminierung wird leider vertritt. Gewalt an Tieren ist so unnötig. Doch zu den Tieren war er ein Rassist. Am Kuh, da-ba-di-da-ba-da, hinein ich lebe nicht frei. Das ist Tier-Sklaverei. Bist doch längst abgestillt, doch du stierst mir mein Kind. Dass du in Schlag lang trinkst, wenn du meine Milch trinkst. Am Kuh, da-ba-di-da-ba-da, lass mich doch endlich frei aus der Tier-Sklaverei. Es ist wirklich so cool, was du Tieren antust. Leberpreuze, vegan, statt weiter feige Bruthaar. Danke! Danke dir!